Stimme aus der Wüste von August Heinrich Hoffmann von Fallersleben Stark sei dein Mut und rein dein Herz und Töns auf allen Seiten, Die schlimme Zeit, die böse Welt, du wagst dich frisch hinaus ins Feld, Das Schlechte zu bestreiten. Rein sei dein Herz und stark dein Mut, Dann bist du wohl gebettet und setzte dich der Menschen Neid Hinaus in Wind und Wellenstreit, auch Moses ward errettet. Nicht unsere Zeit sei deine Zeit, die deine stets die beste. Rein sei dein Herz und stark dein Mut, Dass Gottes Lieb auch Wunder tut an deinem Opferfeste. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!